Hey ihr da draußen! Am 12. und 13. Juli bringen wir das Festgelände am Badesee Breitungen wieder zum Kochen. Dann startet das Britinka Rock Festival 2013. Die perfekte Mischung aus Punkrock, Punk'n'Roll, Forkrock, Ska, Hiprock, Metal, Hard und Crosscore sorgen für ein perfektes Sommerwochenende zum Feiern mit Freunden. Mit dabei dieses Jahr die Houding, The Bones, Sonderschule, Carpholz, Serum114, Talkspack, Pipes & Pins, Happy Ol' MacWiesel, Madison Affair, Ripley, Crackdown, New Hate Rising und viele, viele mehr. Los geht's am Freitag, den 12. Juli ab 16 Uhr. Mehr Infos zum Zelten und zum kompletten Line-Up gibt es wie immer auf www.britingarocked.de Also Rock-On-Breitungen! Wir sehen uns zum nächsten Mal, da ist gut, es geht's an wahnsinnigiekroend! Über den 11. Juli, cool!